Herzlich willkommen bei Logistics People Talk, dem offiziellen Renus-Podcast für alle, die in Sachen Logistik up-to-date bleiben wollen. Wir sind Gwen Dünner und Andrea Goretzky. Unser Thema heute: Zweimann-Handling. Erfolgreiche Logistik auf der letzten Meile. Ja, wir alle kennen ja die Post- und Paketboten, die uns unsere Online-Bestellungen nach Hause liefern. Aber manchmal ist es ja auch ein bisschen größer, ein bisschen schwerer oder sperriger. Zum Beispiel ein Fitnessgerät, Möbel oder die Haushaltsmaschinen wie die Waschmaschine. Statt uns werden ja manchmal auch Fitnessstudios beliefert oder Therapeutenpraxen, Hotels oder Krankenhäuser mit großen Fitnessgeräten oder Kaffeeautomaten. Bei Renus werden solche Transporte über die Geschäftszweige Renus Home Delivery und Renus Hightech abgewickelt. Beide spezialisieren sich auf die Lieferung von oft sperrigen, montagebedürftigen Waren an die Verwendungsstelle. Zu Gast haben wir heute daher zwei Experten in diesem Bereich. Nils Thiesen, Geschäftsführer Vertrieb und Marketing für die Renus Hightech und Home Delivery, und Axel Mellen, Vertriebsleitung international bei Renus Home Delivery, dem Logistikspezialisten für Möbel, Haushaltsgeräte und Sportgeräte. Willkommen bei Logistics People Talk, ihr beiden. Hallo, freue mich hier zu sein. Danke für die Einladung. Sehr gerne. Es ist schön, dass ihr da seid und wir jetzt endlich mal Tacheles reden können. Ich habe da mal so eine Beschwerde. Vor 2 Jahren bin ich nach Dortmund umgezogen und da habe ich mir natürlich auch, wie das ja immer so ist, in einer Mietwohnung muss man sich ja immer eine Küche bestellen. Ausmessen, zusammenstellen, Farben, Oberflächen, Lieferung, alles kein Problem. Aber als es dann daran ging, ja, können Sie die denn auch aufbauen? Und der Küchenhersteller so, nee, das machen wir nicht. Ja, dann ich schreibe Texte, ich mache Podcasts, ich kann keine Küche aufbauen. Dann musste ich natürlich erstmal so ein externes Unternehmen finden, die das dann gemacht haben. Ja, Axel, wäre mir das bei Home Delivery auch passiert? Ich könnte jetzt die Frage mit einem einfachen Nein, das wäre nicht passiert, schön beantworten. Aber in der Tat führen wir das ein bisschen anders aus. Man muss mehrere Prozesse einfach betrachten. Erstmal muss natürlich die Küche und die Ware zu uns kommen. Wir kommissionieren die Ware, stellen die zusammen, und wenn die komplette Küche bei uns angeliefert worden ist, also die Küchenmöbel, die Arbeitsplatten, die Elektrogeräte bei uns sind, dann machen wir erstmal einen Termin mit dir, um abzustimmen, wann wir überhaupt zu dir kommen können. Und in der Terminvereinbarung stimmen wir auch nochmal das Leistungsportfolio ab. Also was ist denn vereinbart und was können wir vielleicht noch für dich tun? Also in deinem Beispiel hätten wir dann auch gefragt, wir sehen, wir sollen nur liefern, möchtest du auch deine Küche montiert bekommen? Und spätestens an dem Zeitpunkt hätte man in dem Dialog dann rausstellen können oder feststellen können, dass wir eine Montage durchführen können. Und wir machen ja nicht mehr nur einen Transport von A nach B, sondern es ist ja ein bisschen mehr inzwischen. Also wir bringen dir die Ware nach Hause, wir tragen die in die Verwendungsstelle, in dem schönen Beispiel hier ist es die Küche, und dort fangen wir dann an mit den Leistungen, die wir mit dir abgestimmt haben. Also auspacken, die Küchenmöbel hinstellen, ausrichten, die Montagen. Dann haben wir die Installation, also die Anschlüsse müssen gemacht werden, Induktionsfelder müssen angeschlossen werden an Stromnetz, der Herd muss eingepasst werden, der Kühlschrank muss aufgestellt werden und so weiter. Zu- und Abwasser müssen wir dann auch noch machen, weil du willst ja auch spülen oder deine Geschirrspülmaschine soll ja auch noch funktionieren. Heißt, am Ende haben wir einen schönen Funktionstest und du kannst dann mit deiner Küche arbeiten. Damit du natürlich nicht auf dem ganzen Müll liegen bleibst, entsorgen wir auch noch gerne das Verpackungsmaterial ordnungsgemäß. Pappe, Styropor, Plastik. Und wenn du jetzt noch zufälligerweise eine alte Waschmaschine oder einen alten Herd da zu Hause rumstehen hast, würden wir dir auch anbieten, dass wir das Altgerät entsorgen und zertifiziert dann in den Recyclingprozess bringen. Also, lange Antwort zu kurzer Frage. Ja, bei uns läuft es anders. Gute Antwort. Und ich glaube, man merkt direkt, Axel verkauft das Produkt nicht nur, der lebt das, der kennt jedes Detail, und Gwen, wenn es das nächste Mal nicht läuft, dann kannst du einfach direkt anrufen, dann könnt ihr zusammen irgendwie da montieren. Das ist auch unheimlich charakterbildend. Sehr schön. Hört sich auf jeden Fall nach dem Komplettpaket an bei euch. Genau, und das Komplettpaket nicht nur jetzt eine Küche, sondern da reden wir auch über Einrichtungsgegenstände, sei es jetzt ein Sofa oder ein Boxspringbett, eine Schrankwand, ein Bücherregal, ein Sportgerät, was ja gerade jetzt in den letzten 2 Jahren sehr aufstrebender Markt ist oder war im Zeiten des Lockdowns, wo die Fitnessstudios geschlossen waren, können wir also auch wunderbar Sportgeräte nach Hause bringen, einrichten, ins WLAN einbinden, damit die Online-Tutorials schön gestartet werden können.
Jetzt kenne ich die Gwen ein bisschen und weiß, die ist immer super vorbereitet und eine Kundin wie aus dem Bilderbuch natürlich. Jetzt ist das ja nicht immer der Fall vielleicht. Was würdet ihr sagen, was sind so aus eurer Erfahrung heraus die größten Herausforderungen beim Beliefern von Endkunden? Und wie kann man vielleicht auch als Kunde sicherstellen, dass die Lieferung optimal abläuft? Was kann ich da so dazu tun? Ich glaube, da hake ich mal direkt ein und fange mal ganz vorne an. Die Herausforderung in unserem Bereich Zweimann-Handling ist natürlich immer, dass die Produkte relativ groß und sperrig sind. Also es ist nicht das klassische Paket, was man mal eben so beim Nachbarn abgibt. Also passiert auch, aber da braucht man schon sehr, sehr gute Nachbarn, dass die mit Begeisterung das Dreisitzer-Sofa bei sich in den Flur stellen. Und deswegen beginnt eigentlich da schon die Herausforderung, den richtigen Termin, der in den Kalender des Kunden passt, zu vereinbaren. Relativ zügig natürlich trotzdem, relativ friktionslos. Also am liebsten machen wir das eigentlich über ein Online-Portal, wo der Kunde parallel seinen Kalender offen hat, mit seiner Frau, seiner Oma und seinen Kindern diskutieren kann, ob der Freitag 13 Uhr dann wirklich passt. Und da kann er sich direkt den Termin buchen. Und ich glaube, das ist bei dem Premium-Service, den wir anbieten, schon mal grundsätzlich ein Unterschied zu allem, was auf Palette oder als Paket kommt. Und ja, das ist vielleicht so ein Aspekt, wo es schon sehr, sehr unterschiedlich ist. Kriege ich jetzt ein Sofa geliefert oder eben das Accessoire, also die 2 Kissen dazu, ne, die dann typischerweise im Paketnetzwerk kommen. Vielleicht dann noch ein anderes Beispiel aus dem Leben einfach. Ich glaube, der normale Durchschnittskunde macht sich halt weniger Gedanken über Logistik als jetzt wir 4 naturgegeben. Ja. Da ist so dieser Moment, ich habe im Onlineshop endlich nach langer Recherche und Diskussion das richtige Produkt gefunden, dann klicke ich und eigentlich mit diesem Klick habe ich eine Erwartungshaltung, dass als nächstes mysteriöserweise der neue Esstisch oben in meiner Maisonette-Wohnung steht und habe vielleicht nicht so sehr darüber nachgedacht, dass die Tischplatte irgendwie Echtholz, 3 Meter lang, 135 Kilo, über die kleine Wendeltreppe irgendwie echt schwierig in dieses Dachgeschoss zu bekommen ist. Und einerseits ist das eine Herausforderung, andererseits auch fair enough. Dafür sind wir da, das ist unser Job. Dafür haben wir geschulte Kollegen im Customer Service und auch natürlich bei den Fahrern, um genau mit solchen Situationen umzugehen und trotzdem den Tisch dahin zu bringen oder andere teilweise kreative Lösungen zu finden. Das vielleicht mal so als 2 Aspekte auf deine Frage. Und das Ganze muss man natürlich im Vorfeld versuchen zu ermitteln und abzufangen, herauszufinden, weil wir wollen keine Überraschung. Wir wollen einen reibungslosen, ein schönes Kundenerlebnis haben, also eine schöne Lieferung. Und daher ist es auch wichtig, dass wir genau diese Gegebenheiten, Parkmöglichkeiten, enge Treppenhäuser, schmale Flure und so weiter auch im Vorfeld abfragt. Sei es jetzt über den Online-Kanal oder halt im direkten Kundendialog, also telefonisch, um auch das auszuschließen. Ihr habt jetzt im Prinzip beide gesagt, ihr müsst oftmals über kreative Lösungen nachdenken für diese Herausforderungen, die sich da stellen. Gilt das denn eigentlich auch im Hightech-Bereich, Nils, oder ist das eher ein B2C-Thema? Ich glaube, in allen von diesen Fällen, also kreativ ist das eine und auf der anderen Seite haben wir Zehntausende, Hunderttausende, Millionen von Sendungen, die wir durch ein Logistiknetz bringen. Also da ist schon ein hoher Grad an Standardisierung, deswegen das kreative Element dann vor Ort, das gibt es. Aber in Summe ist unser Job als Logistiker schon ein großes Netzwerk auf einer großen Skalierung, wie wir das so nennen, zu betreiben. Und deswegen gibt es halt das Netzwerkgeschäft und dann Sonderprojekte, wo wir dann wirklich kreativ werden, wenn das Ferienhaus auf Norderney ausgestattet wird. Wenn das eine Sonderanfrage, wie Axel sagte, vorher ist, dann kriegen wir da auch viel hin, was dann schon erstaunlich ist. Und um auf deine Frage Hightech zurückzukommen, da ist das nochmal, glaube ich, anhand der Produkte kann man sich das ableiten. Also ein Sofa mit 4 Füßen dran oder auch eine Küche hat natürlich Komplexitäten. Aber wenn ich dann in das Hightech-Produktportfolio gucke, gestartet beim normalen, in Anführungszeichen, Drucker hin zum Medizingerät, was wir ins Krankenhaus einbringen und vorher noch so halb das Dach abschrauben, sage ich immer so ein bisschen lapidar. Da kann man sich schon ein bisschen ableiten, dass da nochmal ganz andere Herausforderungen auf einen warten. Stellt man sich zum Beispiel mal einen Bankautomaten vor und überlegt sich, dass da natürlich eine Versicherung gewisse Erwartungshaltung Richtung Sprengschutz hat.
das sind schon nochmal Themen, wo wir dann ein Stück weit wirklich, wirklich tief in die Thematik reingehen. Und jeder, der sowas mal gesehen hat und sich mit den Leuten unterhalten hat, die machen unsere Kollegen immer gar nicht so eine große Nummer da draus. Aber für jemanden, der so ein bisschen aus der Logistik kommt, aber nicht so sehr aus dieser Spezialnische vielleicht nicht da so aufgewachsen ist, wie ich jetzt, da muss ich schon sagen, das ist wirklich, ja, nitty-gritty Detail und das so hinzubekommen, dass am Ende des Tages eine zufriedenstellende Leistung erbracht wird. Das ist schon, ja, Flexibilität am eigentlichen Ort der Leistungserbringung und eine gute Planung, ein gutes System, eine gute Struktur im Voraus. Das sind, glaube ich, so die Zutaten, die man dann braucht, um das erfolgreich zu machen. Absolut. Und wie ihr das ja gerade schon angesprochen habt, damit die Lieferung für alle Seiten dann auch reibungslos abläuft, ist ja besonders wichtig das positive Kauferlebnis, also auch den individuellen Liefertermin einstellen zu können. Wir kennen da ja, also jetzt nicht von der Home Delivery alles gut, aber man kennt das ja so aus den verschiedensten Online-Shops. Halten Sie sich bitte zwischen Mai und Oktober von 7 bis 18 Uhr bereit, wir kommen dann. Und das will ja eigentlich keiner. Also es gibt nichts Schlimmeres eigentlich, als wenn dann wieder irgendwer sagt, ja, wir sind dann vormittags zwischen 7 und 12 Uhr da und gut, wenn man im Homeoffice arbeitet, geht das, aber wenn man schon alleine, wenn man jetzt irgendwie ein Kind hat oder irgendwie jemanden mal zwischendurch mal raus will, dann kommt er natürlich genau dann, wenn man die Haustür verlassen hat. Lange Rede, kurzer Sinn. Müssen eure Kunden auch so lange warten? Schade, dass es ein Podcast ist. Ihr seht mich hier mit einem breiten Grinsen sitzen. Ich mache das ja schon ein paar Jahre länger. Und wie ich angefangen habe, vor vielen Jahrzehnten in der Branche, da haben wir, nachdem wir die Ware haben, dann versucht, den Kunden telefonisch über eine Festnetznummer zu erreichen, weil mobile gab es nicht. Dann hast du ihn nicht erreicht, dann hast du eine Postkarte geschickt. Und die Postkarte, da musst du dann noch ein paar Tage draufrechnen, bis das so eine Postkarte zugestellt worden ist. Und dann war dann irgendwann hoffentlich die Lieferung. Und ich bin so dermaßen froh, dass die Zeiten sich verändert haben und dass wir uns da weiterentwickelt haben. Und wir heute tatsächlich die Möglichkeit haben, auf einigen Kommunikationskanälen die so zu bespielen, wie es gebraucht wird oder wie es auch der Empfänger gerne hat. Und das ermitteln wir zum Teil auch ist es ein Online-Shop-Besteller, ist es noch einer, der aus dem stationären Handel kommt. Also das kann man ja so ein bisschen daraus ableiten, dass wir es tatsächlich schaffen, den Kunden kurzfristig schnell zu erreichen, um diesen Liefertermin zu vereinbaren in dem kürzestmöglichen Zeitpunkt. Die E-Commerce-Händler zum Beispiel, die messen nicht mehr die Lieferzeit, sondern die messen ja tatsächlich ab dem Zeitpunkt der Bestellung. Also dann, wenn ihr online klickt, Bestellung aufgeben bis Lieferung. Das ist für dieser wichtige Zeitrahmen und der soll halt möglichst gering, kurz sein. Und das müssen wir in unseren Prozessen und haben wir auch in unseren Prozessen tatsächlich darauf abgestimmt. Und ich glaube, um es ein bisschen komplizierter noch zu machen, man kann es auch noch differenzieren anhand der Produkte zum Beispiel, oder vielleicht kurzes Vorwort, an uns liegt es im Normalfall nicht. So. Ne? Also oft liegt es nicht an uns, sondern es liegt dann an verschiedensten Aspekten, warum verzögern sich so Lieferzeiten. Und ich glaube, da hat ja jeder, der die Fotos von wie viele Schiffe liegen eigentlich gerade vor Shanghai oder in der Nordsee rum, kann sich da irgendwie da schon 3 Gründe daraus ableiten. Aber nehmen wir mal den Fall, dass die Ware schon im Land ist und als Bestand verfügbar ist in der richtigen Farbe, Größe, was auch immer noch. Dann kriegt so ein Logistiksystem, wie wir das betreiben, kriegt das dann in ganz guter oder schon guter Geschwindigkeit, natürlich nicht same day, aber innerhalb von 24, 48 Stunden kriegt man das schon hin. Ist aber dann die spannende Frage, da wollte ich gerade drauf hinaus, Produktdifferenzierung, brauche ich das denn wirklich? Also brauche ich wirklich meinen neuen Wandschrank, brauche ich den wirklich übermorgen? Also ist das so oder muss ich mir erstmal Gedanken machen, wie werde ich eigentlich den alten los? Ja, und auf der anderen Seite, ich habe spielen wir das Szenario durch, ich habe eine 6-köpfige Familie, meine Waschmaschine geht kaputt. Dann ist natürlich gnadenlos, eigentlich morgen muss die neue Waschmaschine da stehen, angeschlossen, fertig, ready to use und die alte natürlich weg. Was soll die Frage? Ne? Also ich glaube, da sind so die verschiedenen Aspekte, die man da durchspielen kann. Und dann gilt, als ich vor 15 Jahren Logistik studiert habe, galt das quasi auch schon, oder das war so eins der Mantras eigentlich unserer Professoren. Und das kann man für die Hightech, Home Delivery, insbesondere für diese Nischen kann man das auch sagen. Pünktlichkeit vor Geschwindigkeit. Wenn man sich Zeit anguckt, glaube ich, ist das Thema, wenn du was versprichst, dann musst du es auch halten. Und wenn dein Beispiel, wenn du kurz mit dem Hund rausgehst, verpasst du schon die Lieferung, ne? Das typische Zettelchen im Briefkasten. Also dann die Traceability, Nachverfolgbarkeit.
online, dann, dass man wirklich sehen kann, okay, in den nächsten Minuten kommt der und er hat mir vorher gesagt, er kommt zwischen 14 und 16 Uhr und dann ist er auch da, ne? Und ich kann das parallel auf dem Handy tracken. Ich glaube, das sind die Fragen, die eigentlich am Ende des Tages für die meisten unserer Kunden wichtiger sind, als bist du morgen, übermorgen oder in 3 Tagen da. Es geht auch darum, informiert zu sein. Und wenn du deine Ware bestellt hast, möchtest du einfach auf dem Laufenden gehalten werden. Und da haben wir über die Jahre gelernt, Möglichkeiten zu schaffen der proaktiven Kommunikation. Heißt, man will sich ja auch auf der einen Seite durch uns informiert werden, also Push-Nachrichten per SMS oder per E-Mail, deine Lieferung kommt dann und dann oder in dem 2 Stunden Zeitfenster. Oder halt, was wirklich immer häufiger wird, ist dieses selbst gerade mal nachgucken können online, wo stehen wir denn gerade. Und wir haben zum Beispiel dieses Portal, Online-Portal, das kannst du über einen Desktop, über ein Tablet, über ein Handy erreichen mit Rhenus My Delivery und dort kannst du genau nachschauen, wo ist denn gerade der Status, was habe ich eigentlich bestellt, steht da tatsächlich auch drin. Also mein Sofa besteht aus 3 Packstücken, die sind so groß und so schwer. Dann kann man nämlich auch nochmal nachgucken, passt es durch die Tür zum Beispiel. Und dann, wann ist der Termin, wann war er vereinbart, wann ist das 2-Stunden-Zeitfenster und am Tag der Lieferung dann auch die Sendung verfolgen. Also auch wirklich, weil wir GPS-getrackte Fahrzeuge haben, dann einfach tatsächlich nachverfolgen können, wie viel Sendungen, wie viel Stopps sind denn da noch, bevor meine Lieferung kommt. Und wir machen ja dieses 2-Stunden-Zeitfenster zum Beispiel, wir sagen, wir kommen zwischen 12 und 2 Uhr und da steht dann tatsächlich am Tag der Lieferung voraussichtlich Ankunft 1:37 Uhr. Ja, also dann kannst du nämlich wirklich noch mit dem Hund gehen oder schnell noch zum Bäcker laufen und ein paar Croissants holen. Für die netten Belieferer. Genau. Und danke für diese Überleitung. Den Ball möchte ich gerne sofort aufgreifen, weil am Ende sind es dann auch unser Personal, was nämlich dann da vor Ort steht. Das Lieferteam besteht aus 2 geschulten Mitarbeitern, die kommunizieren können, die machen auch ein Fahrerabi, die rufen auch vorher nochmal an und sagen Bescheid, ey, wir sind in ungefähr 1 Stunde bei Ihnen und fragen halt nochmal, ob es Probleme gibt oder ähnliche Themen, worauf sie sich einstellen sollen. Aber das ist halt ganz wichtig, dass wir natürlich dann mit 2 Personen vor Ort sind, die auch geschult darin sind, zu kommunizieren, höflich aufzutreten und alles, was dazu gehört. Jetzt gehört ja zu einem positiven Kauferlebnis allerdings auch mehr als nur die Einhaltung eines genauen Liefertermins. Das fängt ja eigentlich schon an, wenn ich mich für ein Produkt interessiere. Wie sieht man bei Rhenus die Relation zwischen Customer Journey und Kundenzufriedenheit? Kundenzufriedenheit messen ist doch hier ganz wichtig, um abzugreifen an den verschiedenen Touchpoints entlang dieser Kundenreise. Wo waren wir und wo waren wir gut und wo waren wir schlecht? Und diese Kundenzufriedenheitsmessung, die führen wir durch. Das ist für uns immens wichtig. Zufriedenheit muss man messen können und die Faktoren, die einen positiven oder auch eine negative Auswirkungen hatten, die muss man ja dann ermitteln und dann an den richtigen Stellschrauben drehen. Und das ist für uns ein ganz, ganz wichtiges Kriterium. Und das ist auch am Abschluss dieses ganzen Customer Journeys, wenn der Kunde dann seinen Lieferschein bekommt, nochmal die Frage zu stellen, wie zufrieden waren Sie denn mit uns? Das Ganze machen wir über den sogenannten Net Promoter Score, also NPS. Stellt sich das ist eine Skala, die man bewerten kann von 1 bis 10. Und da gibt es dann einen Rechenalgorithmus, der uns dann zeigt, wie zufrieden oder unzufrieden der Kunde war. Und dann kann man da einsteigen und kann schauen, wo war es denn? Warum war der unzufrieden? Wenn der Kunde uns natürlich so nett war, das zu bewerten. Und dann gibt es auch noch immer diese Themen, den Trustpilot, den kennen wir auch aus verschiedensten täglichen Dingen im Leben, sei es ein Hotel, sei es ein Einkauf im Supermarkt oder im Modeladen. Trustpilot ist ja auch ein Instrument, was heutzutage immer mehr bespielt wird, gerade durch das Internet. Schließe mich an und vielleicht noch ein Aspekt dazu. Ich glaube, heute der Endkunde differenziert gar nicht unbedingt zwischen der Dienstleistung von Rhenus Home Delivery und dem entsprechenden Online-Shop, der dahinter steht, weil im Prinzip in vielen, vielen Fällen, also online vor allen Dingen, ist das ja der erste menschliche Kontakt, den er überhaupt in der ganzen Customer Journey hat. Und ich glaube, das ist umso wichtiger dann nochmal, auch für die Entscheider in den entsprechenden Unternehmen, dann sich zu überlegen, okay, was hat eigentlich das für einen Effekt und was sind eigentlich meine
meine Marketingkosten oder mein Invest in Logistik, ne, wenn ich an der Stelle spare, auf Deutsch gesagt, und das ist das aber das erste Mal, dass der Kunde wirklich physikalischen Kontakt hat, ja, dann habe ich mir so ein bisschen das Gesamteinkaufserlebnis negativer gemacht, als es eigentlich sein muss. Und ich glaube, da ist es unsere Aufgabe, und der stellen wir uns sehr gerne, uns da sehr gut zu integrieren in die Customer Journey des jeweiligen Auftraggebers mit White-Label-Lösungen, dass das tatsächlich auch alles in einem Fluss wirkt, bei Großkunden zum Beispiel, und da die Prozesse entsprechend harmonisch ineinander übergreifen und wir den Kunden auch gar nicht unbedingt super erklären müssen. Das ist jetzt aber hier gar nicht unser Fehler, weil das war jetzt im Lager von dem und dem nicht vollständig. Ich glaube, sobald man in solche Diskussionen kommt, hat man schon halb verloren. Ne? Das Ganze muss komplett ein reibungsloser Prozess sein, vom ich lande auf der Homepage bis das Sofa landet dann bei mir im Wohnzimmer. Ich wollte noch hinzufügen, dass wir diese Kundenzufriedenheitsmessung natürlich auch mit unserem Auftraggeber teilen und auch mit ihm dann direkt in den Dialog gehen. Es geht ja nicht nur um, war Gwen glücklich mit der Montage ihrer Küche oder nicht, sondern das Gesamtbild unserer Auftraggeber müssen wir ja auch betrachten und mit ihm teilen. Und wenn wir natürlich dann Dinge feststellen, der Kunde war nicht zufrieden mit dem Produkt oder mit der Verpackung des Produktes, können wir das genauso mit unserem Auftraggeber teilen und das ist ja eine Teamarbeit, das ist eine Partnerschaft, mit der wir ja eingehen, möglichst langfristig ausgelegt und das hilft natürlich dann auch dem Gesamtqualitätsanspruch und diesem Gesamtbild, weil auch für die Online-Shops ganz wichtig ist ja dieser wiederkehrende Kunde. Die messen ja auch die Anzahl von Kunden, die immer wieder kommen, um einzukaufen. Und das ist ganz wichtig, dass wir da eine erhebliche Rolle spielen, weil, wie Nils eben gesagt hat, unsere Mitarbeiter sind am Ende die einzigen lebenden Menschen oft, die sehen mit der Ware. Und dann ist es ganz wichtig, dass wir ordentlich da stehen, damit der Kunde sagt, oh, das war jetzt toll, das Sofa hat wunderbar, die Lieferung funktioniert, jetzt hätte ich gerne noch den Sessel dazu. Ja, absolut. Axel, du hattest das eben auch schon erwähnt. Früher gab es Postkarten. Das heißt also, die Kundenzufriedenheit ist ja jetzt nicht irgendwie erst neuerdings wichtig geworden, sondern war es wahrscheinlich ja auch schon immer. Aber inwieweit hat sich die Situation oder der Markt entwickelt aufgrund von den schon benannten Entwicklungen vom stationären Handel hin zum E-Commerce? Er hat sich verändert. Früher haben wir natürlich auch Qualitätsnachfragen gemacht und unsere Fahrer wurden gebeten, nachzufragen, wie zufrieden waren sie denn mit unserer Leistung. Aber dann kann man sich vorstellen, wenn zwei kräftige Kerle, die gerade mit dem LKW vor der Tür standen, fragen, waren sie zufrieden mit meiner Leistung, dann haben die meisten doch gesagt, ja, waren wir. Es konnte aber auch nicht weiter gemessen werden, weil es keine darauf folgenden Nachfragen gab. Heutzutage mit der ganzen Technik, die uns zur Verfügung steht, ist es natürlich der Kunde viel gewillter, eine Bewertung abzugeben, sei es bei uns über die Abfrage oder halt beim Auftraggeber. Der Auftraggeber ist auch in der Lage, ganz klar zu differenzieren in seinen Qualitätsabfragen. War es eine logistische Fehlleistung, war es ein Produktproblem? Und es ist eine viel höhere Quote an Rückmeldungen, die man bekommt heutzutage zu früher. Das heißt, es ist einfacher, online, wenn man gerade seinen Lieferschein ausdrückt, auf eine Bewertung zu drücken. Neutral, schnell, und man macht es gerne, weil man will ja auch heutzutage, hat man ja dieses Mitteilungsbedürfnis. Wir sehen es doch in den Social-Media-Kanälen, wie viele Menschen heutzutage sich gerne irgendwie mitteilen oder ihr Erlebnis erklären. Und das hat sich natürlich in den letzten 30 Jahren immens weiterentwickelt und darauf müssen wir halt achten und Rücksicht nehmen. Ja, und vielleicht, wenn ich ergänzen kann, ist, glaube ich, vor allen Dingen die Net Promoter Score Messung ist so ein Aspekt in unserer Logistik, wo wir tatsächlich datengetrieben sehr, sehr gut Entscheidungen treffen können und unser Modell weiterentwickeln. Also ich nenne ein Beispiel, was für mich so ein bisschen, überraschend kam am Ende des Tages. Also hinter dem NPS liegen natürlich die üblichen Kennzahlen, also eine Kennzahlenpyramide, und dass der Kunde zufriedener ist, wenn wir pünktlicher sind, das ist jetzt vielleicht nicht so sonderlich überraschend. Zum Beispiel machen wir aber auch einen Fahreranruf 45, 30 Minuten, bevor wir tatsächlich eintreffen. Und meine Vorstellung war immer, wir machen alles total digital, wir schreiben E-Mails, wir schreiben SMS, was auch immer wir alles tun. Da brauchen wir eigentlich diesen Fahreranruf gar nicht. Was uns die Daten aber gezeigt haben, ist, die Kunden, die angerufen werden, sind tatsächlich glücklicher als die einfach eine automatisierte SMS bekommen.
Warum, habe ich bis heute noch nicht so ganz genau verstanden. Aber was ich verstanden habe, ist, naja, wenn das unsere Kunden glücklicher macht, dann werde ich das oder werden wir das erstmal so weiterfahren, das Modell, bis uns was Besseres einfällt und wir den nächsten A/B-Test damit starten können. Und ich glaube, das ist eben das Schöne, dass wir früher ja eher so qualitative Rückmeldungen bekommen haben und heute haben wir Massendaten, mit denen wir A/B testen können und dann einfach immer peu à peu unser Businessmodell weiterentwickeln und die Zufriedenheit der Kunden steigern können. Und am Ende des Tages, glaube ich, ist das immer das beste Vertriebsargument. Und jetzt mit dem NPS haben wir sogar eine Chance, das quantifiziert darzustellen und nicht nur zu sagen, wir machen eine tolle Dienstleistung, sondern auch einfach einen Wert auf die Tafel zu schreiben oder in einen Report zu übertragen und zu sagen, naja, wir glauben das nicht nur, sondern hier ist der Beleg. Vielleicht ist die Variable, die da bei den Anrufen noch fehlt, wie klang die Stimme des Mitarbeiters? Vielleicht freuen sich die Leute besonders, wenn da jemand mit einer sehr klangvollen Stimme anruft. Da muss ich mal hier mit unserem Tonexperten sprechen, ob wir die Ausschläge irgendwie Freundlichkeit, ob man das irgendwie in den Amplituden messen kann. Und dann können wir das sicherlich mal unterlegen. Wir sind gespannt auf die Ergebnisse. So, nun sind die Zielorte für die verschiedenen Geräte im B2C-Bereich vor allem ja nun keine Gewerbegebiete mitten in der Stadt, meistens Wohnungen, meistens in sehr urbanen, also Stadt- bzw. Großstadtgebieten. Da spielt ja noch ein anderes Thema mit rein, und zwar die Nachhaltigkeit. Es ist oft in Umweltzonen oder in verkehrsberuhigten Bereichen, in engen Gassen oder Einfahrten mit schwierigen Winkeln. Sind da ebenfalls diese 7,5 Tonner für die Lieferung geeignet? Das ist eine gute Frage, die kannst du nicht mit Ja oder Nein beantworten, aber auch jetzt vor einigen Jahren waren wir fast nur mit 7,5 Tonnen unterwegs. Das war so das gängige Fahrzeug, was genutzt worden ist für die Lieferung. Aber genau, was du gesagt hast, heutzutage immer mehr Beschränkungen, Verbote. Dann hat man das Thema auch Personal, weil früher konnte man mit einem normalen Pkw-Führerschein auch einen 7,5 Tonner fahren. Das geht heute nicht mehr. Man muss also eine Zusatzausbildung haben, um die zu fahren. Deswegen hat sich hier das schon gewandelt und wir jetzt schon andere Fahrzeugtypen im Einsatz haben. Also Fahrzeugtypen, die einmal von ihrer Größe her eher passend sind. Und Thema Nachhaltigkeit können wir ja gleich nochmal drauf kommen, im Sinne von E-Mobilität etc. Aber was wir auch feststellen, ist, natürlich hat der Online- oder der Versandhandel so zugenommen, dass wir natürlich viel kürzere Wege jetzt nehmen. Wir haben mehr Sendungen zustellen, deswegen brauchst du nicht mehr diese Langstrecken-LKWs, die 7,5 Tonner, die am Tag 350 Kilometer fahren können. In meiner Jugend, wie ich Spedition gelernt habe, noch der Fall. Also lange Touren, lange Wege, das ist heute nicht mehr der Fall. Kurze Wege, wir sind viel näher an den Stadtzentren schon mit unseren Auslieferdepots. Wir können nachladen und deswegen brauchen wir auch nicht mehr diese großen 7,5 Tonner. Das heißt, um deine Frage zu beantworten, wir sind jetzt eher im Bereich 3,5 Tonner Fahrzeugen unterwegs, Kastenwagen, Kastensprinter, wie wir so oft im Jargon sagen. Das ist schon mal ein Aspekt, die alleine schon weniger Diesel verbrauchen, wie jetzt so ein 7,5 Tonner oder früher sogar mal eine 11 Tonner unterwegs war. Also das ist schon ein großer Unterschied. Mhm. Aber worauf ich hinaus wollte, weil wir wissen natürlich im Hintergrund, das war eine geladene Frage, weil wir haben ja schon einige Artikel dazu veröffentlicht zu den verschiedenen Projekten und Pilotprojekten, vor allem mit verschiedenen Antriebsarten. Nils, gibt's da, ihr habt ja schon einige Projekte durchgeführt. Ist das für euch ein Fokus, diese verschiedenen Lieferarten zu testen? Ja, auf jeden Fall. Also wir sind jetzt seit, würde ich sagen, 5 Jahren intensiv dabei, uns anzugucken, was können wir tun an Technologie oder auch, also ich unterteile es immer ganz gerne einfach in Technologie und Geschäftsmodell Prozessveränderung. Und wenn wir mal bei der Technologie bleiben, da sind wir seit 5 Jahren dabei, uns verschiedenste elektrifizierte oder auch CNG als Brückentechnologie Fahrzeuge anzugucken oder spezielle Hängerkonzepte, wo man dann Dinge abstellen kann und wieder aufnehmen oder vorladen kann zum Beispiel, was Zeit spart. Zurück zum Eingang oder zum Hauptthema unseres Geschäfts sind eben nicht die 120 Päckchen, die wir da auf dem LKW haben, sondern ja, teilweise die 100 Kilogramm Waschmaschinen und also eine ordentliche Zuladung, ein ordentliches Volumen. Da müssen wir sagen, bis eigentlich, ich würde sagen, letztes Jahr war die Technologie, konnte man konstatieren, noch nicht so weit. Jetzt können wir Gott sei Dank da Geschwindigkeit aufnehmen und werden das auch in den nächsten Tagen und Wochen nochmal eine gute Pressemeldung dazu veröffentlichen, dass wir da jetzt richtig Fahrt aufnehmen wollen, was diese Technologie angeht. Vielleicht kurz zu dem Thema
Thema, was kann man denn Prozess- oder Geschäftsmodell veränderndes tun? Also ich glaube, da ist zum Beispiel das Thema, muss ich denn überall mit dem genannten 7,5 Tonner hinfahren oder kann ich in Mikrodepots umladen auf kleinere Fahrzeuge? Das, glaube ich, ist ein Aspekt, den wir testen und prüfen oder auch schon durchführen und der jetzt erstmal erfolgsversprechend aussieht. Ist natürlich ein komplett neues Setup, was man da aufbauen muss und fairerweise den 7,5er oder 3,5er Diesel einfach an der Niederlassung zu beladen und loszufahren, ist vielleicht einfacher, aber das ist, glaube ich, das schwingt in der Frage ja auch mit in 5 oder ja, vielleicht auch schon früher, vielleicht auch ein bisschen später, in ein paar Jahren nicht mehr tragfähig. So deswegen sind wir jetzt eigentlich seit 5 Jahren intensiv da auf der Suche, in diesen beiden Feldern uns breiter aufzustellen, neue Ideen zu entwickeln. Da ist einmal Mikrodepots, Umladegeschichten an der Stelle sind sicherlich eine Sache. Oder was wir jetzt ganz neu auf die Straße gebracht haben, jeder kennt, glaube ich, diese kleinen Fahrzeuge, PKWs mit Solarzellen und die Idee haben wir gerade ein bisschen adaptiert. Da haben wir den LKW noch nicht komplett tapeziert mit Solarzellen, sondern erstmal mit Messgeräten, die sozusagen die Strahlungsdichte auf so einer klassischen Tour durch Berlin jetzt gerade messen, um dann zu gucken, hey, macht das Sinn, da auch ein bisschen die Reichweite zu verbessern, weil das sagte ich ja gerade eben, die Technologie hat echt lange gebraucht, bis sie da für uns auf ein gutes Niveau gekommen ist. Es gibt natürlich noch den klassischen Weg, wenn man in der Stadt Zentren ist, nämlich das gute, alte, wiederbelebte Lastenfahrrad. Sollten wir vielleicht auch an der Stelle mal erwähnen. Etwas, was ja wirklich in den letzten Jahren stark zugenommen hat. Es gibt auch verschiedene Anbieter und auch da haben wir einige Modelle getestet und obwohl wir eben oder hauptsächlich mit dem Zweimann gesprochen haben, geht es ja eigentlich hier um sperrige Ware zuzustellen. Und da gibt es immer noch die sperrigen Güter, die aber doch schon ein Gewicht haben, 30, 40 Kilo. Die können wir auch, und das tun wir zum Beispiel in Berlin mit unserer Tochterfirma Deliverit, Ware mit dem Lastenfahrrad zustellen. Das kommt super toll an. Die Dinger sehen richtig toll aus. Also nicht mehr so, wie man sich so ein Lastenfahrrad vorstellt, sondern ich finde, die haben so eine futuristische Anmutung. Es macht Spaß anzuschauen. Um mal ein bisschen Pfeffer in die Diskussion zu bringen, würde ich da gerne unseren Head of Innovations zitieren. Wenn hier der Nächste mit einer Nachhaltigkeits-LinkedIn-Kampagne und einem Lastenrad um die Ecke biegt, dann fresse ich einen Besen. Aber also fair enough, ich bin auch dabei, ich finde die toll. Ich bin begeisterter Lastenrad-E-Bike-Fahrer, aber es löst natürlich, das muss man glaube ich dazu sagen, er löst nur 3% der Probleme. Ne? Nur Innenstadt, nur gewisse Produkte, aber genau wie Axel ausgeführt hat. Dafür natürlich cool und sicherlich ein Teil der Lösung. Und ich glaube, das muss man auch konstatieren als große Überschrift wird, glaube ich, für dieses Logistik, Nachhaltigkeit in der Logistik, dafür gibt es nicht die eine große Lösung, die uns von A nach B bringt, sondern es sind die Bausteine der ganz vielen kleinen richtigen Teile und da, fair enough, wird das Fahrrad auch eine Rolle spielen. Ich höre schon, ihr brennt richtig für das Thema. Deswegen zum Abschluss vielleicht noch eine Frage von mir dazu. Wenn ihr euch die perfekte innerstädtische Logistik erträumen könntet, wie würde die aussehen? Worauf könnten sich die Renus-Kunden da freuen? Ich mache mal Anfang und zwar haben wir viel über Verein oder über die Zustellterminierung, Steuerung der Logistikkette gesprochen und ich glaube, da liegt unheimlich viel Potenzial, weil, wie ich gerade sagte, es geht nicht darum, die eine große Lösung zu etablieren und dann ist das ganze Ding nachhaltig, sondern es sind viele kleine Lösungen und man muss es auch aus verschiedenen Richtungen denken. Also es ist nicht nur eine Aufgabe des Logistikers, um es zu überspitzen, sondern auch der Endkunde zum Beispiel spielt eine Rolle mit. Und was wir da gerade ganz erfolgreich testen, ist zum Beispiel, dass wir gezielt nicht nur den schnellsten oder das engste Zeitfenster oder die coolsten Services anbieten auf unserer Homepage, sondern eben auch einen grünen Liefertermin. Und ich glaube, da allein schon in dieser Terminierung dem Kunden zu sagen, hey, wenn du auf Rügen den Freitagmittag nimmst, ja, da habe ich schon 3 Stops auf Rügen um die Zeit ungefähr, dann sparst du uns irgendwie 120 Kilometer Fahrt ab Rostock und das im Zweifel ist gut für die gesamte Kette und gut für die CO2-Bilanz der ganzen Kette. Also ich glaube, die intelligente Steuerung der Ketten hat schon noch, ja, wie schon immer, aber hat immer noch echt viel Potenzial. Und auch den Aspekt hatten wir, das Thema muss unbedingt alles Same-Day geliefert werden. Ich glaube, vor allen Dingen in unserer Nische haben wir da den Luxus oder auch der Kundenverständnis zu sagen, okay, ich bin dann vielleicht für die grüne Lieferung auch bereit, bis auf den zitierten Freitag zu warten, wann auch immer das hier gerade gehört wird.
Ich glaube, wir haben viele Punkte angesprochen. Auch dein Thema gerade ist für mich eines der spannendsten. Was wir natürlich auch noch im Blick haben, ist dieses Thema Pick-up-Points. Also wenn mal eine Lieferung nicht stattfinden kann oder wenn die Lieferung nicht erfolgen konnte, dass man die Möglichkeit hat, Pick-up-Points zu machen. Und da müssen wir schon wieder ein bisschen lächeln und sagen, ich möchte eigentlich eine Lieferung nach Hause von der angesprochenen schweren Waschmaschine, aber manchmal geht es halt nicht. Und dann die Möglichkeit zu haben, anstatt wieder hin und her zu fahren, einen neuen Termin zu vereinbaren, nochmal zu kommen, auch die Möglichkeit zu geben, diesen Pick-up-Point zu bedienen, also wo man in einer schlauen, zentralen Lage sich dann auch die Möglichkeit hat, das Gerät dann abzuholen. Also auch diese Möglichkeit sollten und werden wir betrachten, die in zum Beispiel Frankreich unglaublich gut angenommen wird, aber eher in den ländlichen Gegenden. Ja, also da sind diese Pick-up-Points eine Gang und Gäbe. Ich war vor kurzem in Frankreich und habe mir das mal angeschaut und das ist total spannend. Ich hätte es auch nicht gedacht. Aber wie gern das Thema angenommen wird, ich glaube, es ist ein tolles Thema für Deutschland, auch für die städtischen Gebiete. Und genau, dann nochmal das Thema Elektrifizierung, da waren wir gerade schon, aber das ist tatsächlich, sieht man auch an den LinkedIn-Engagement-Zahlen, die Leute lieben Elektro-Trucks. Jeden, den wir da testen, der hat irgendwie gute Reichweite und wird sehr, sehr spannend aufgenommen. Und natürlich ist das auch, wenn man mal so den Aufwand oder unseren Einsatz dahinter sieht, unsere Invests dahinter sieht, ist das sicherlich eins der ganz großen Dinge, die wir stark angehen wollen. Ja, ich freue mich dann schon auf die nächste Küchenlieferung, dann vielleicht schon CO2-neutral in den 20 Jahren, wenn ich dann wieder mal so weit bin, dann ist das vielleicht schon Standard. Erstmal schon mal vielen Dank für diese wirklich unglaublich interessanten Einblicke. Ich glaube, selten haben wir ein Thema, wo wir uns selber so tief einnehmen können wie bei diesem, weil wir es alle schon erlebt haben. Noch einmal danke, dass ihr unsere Gäste wart heute. Ja, vielen Dank für die Einladung. Hat total Spaß gemacht, um das Thema mal in den Austausch mit euch zu gehen. Und viel Erfolg. Ja, vielen Dank. Hätte noch ein paar Minuten weiterreden können oder ein paar Stunden, aber ich glaube, das können wir dann ja demnächst in Live nachholen. Und genau, erster Podcast von uns. Axel, glaube ich, hat Spaß gemacht. Oder danke Gwen, danke Andrea und bis zum nächsten Mal vielleicht. Auch von meiner Seite ganz lieben Dank an euch und Nils, super vielen Dank für dieses Stichwort. Ich wollte es auch gesagt haben, wir laden euch gerne nochmal ein. Ich glaube, das Thema Warenlieferung der Zukunft ist ein sehr ergiebiges. Da können wir auf jeden Fall nochmal drüber sprechen. Ich würde mich freuen. Ja, damit sind wir auch schon wieder am Ende unserer neuesten Episode Logistics People Talk, dem Podcast der Renus-Gruppe. Danke auch euch allen fürs Zuhören. Wenn es euch gefallen hat, dann abonniert uns doch gerne. Überall dort, wo es Podcasts gibt. Und zu finden sind wir auch auf unserem LinkedIn-Kanal Logistics People Community. Dort veröffentlichen wir nicht nur immer die neueste Podcast-Folge, sondern auch spannende Geschichten und Insights rund um die Logistikbranche. Schaut gern vorbei und lasst uns einen Kommentar da. Wir hören uns. Bis dahin, alles Gute und gebt auf euch Acht. Es grüßen Gwen Dünner und Andrea Goretzky.